Hi, also war nach meinem Problem der Geräuschsuche mit dem Schraubendreher, der wo dann praktisch wie ein Stethoskop, ja, hier überall dran gehoben worden ist und am Ohr natürlich dann dort die Geräuschkulisse mal kontrolliert worden ist und da es ein Geräusch anhört wie ein pfeifender Turbolader in höheren Drehzahlen, im unteren Drehzahlbereich, hört sich eher an wie eine Steuerkette. Bin ich jetzt zu dem Schluss gekommen, dort wo es am lautesten ist, mache ich am besten mal alles auf und gucke einfach mal nach. Aber da man da einen Haufen abbauen muss, wie Fußraste, der Unterfahrschutz und alles drum dran, oder wie diese Leitung hier, die wo dann stört, die muss auch noch weg. Habe ich hier oben ist so eine Schraube innen drin, die muss man dann auch lösen. Das ist also ein größerer Act, bis man da richtig fertig ist. Ja, ich mache jetzt erstmal eine Runde weiter. Ihr könnt dann später schauen, ob das wirklich das war. Also bleibt dran, ne? Sonst kriegt das nicht mit. Eigentlich wollte ich ja nur die Wasserpumpe rausbauen können, ne? Also Kupplungsdeckel und so. Aber jetzt halt eine Stunde später ist schon das halbe Seitenteil weg, ne? Ja, und ich bin noch nicht dran, wo ich eigentlich hin will. Jetzt gehe ich an den Kupplungsdeckel, ne? Da drunter hockt der Rest. Also es gibt noch einen kleinen Aufwand, aber ja. Die Schwierigkeit liegt da drin, dass diese Leitung, die Ölrückleitung, ja, die wird hier oben in den Behälter reingefüllt, ne? Reingepumpt und da muss auch los. Und natürlich, dass man ein bisschen mehr Spiel hat, habe ich hier diesen Schlauch auch noch lösen müssen. Ja, Leute, das ist ziemlich lustig, das Teil, wenn man was zerlegen will. Aber ansonsten ganz okay. So, also der Auspuff, den muss man natürlich auch noch lösen, ne, dass man ein bisschen mehr Luft hat. Allein schon nur wegen dieser Leitung hier. Ne. Dann muss man das Ganze hier ziemlich rausöpfeln. Also darauf achten, dass man hier dann den Schalthebel, der praktisch dass er nicht mit rausgezogen wird. Also muss man mit dem Daumen hier so drauf drücken beim Rausschieben. Ja, da gibt es so viel zu beachten jetzt halt. Also wo man falsch machen könnte. Ich werde es mal weiter zerlegen. Ja, also wünscht mir viel Spaß, den werde ich mich jetzt haben. Jo. Ja, also ich habe jetzt mal alles unten. Das erste, was ich natürlich gleich mal gemacht gehabt habe. Und natürlich viel Spiel, ne? Also, das ist zu viel. Daher gesehen, Leute, Steuerkette. Naja, okay. Jetzt weiß ich wenigstens Bescheid. Aber vom Lärm her gesehen, hätte es genauso gut auch die Wasserpumpe sein gekonnt, dass das Lager da einen Schaden hat. Aber das habe ich eben vorhin gerade in der Hand gehabt und gemerkt, okay, läuft einwandfrei. Naja, so kann es gehen, ne?